Hier, was los? Ich bin's, Sido, der Straßenjunge aus dem Block. Und das ist Harry. Aber zu dem kommen wir gleich. Ja. Erstmal erzähle ich bei Joke TV meinen Lieblingswitz. Und zwar handelt der von einem Elch, der am Uferrand saß. Nein, also. Nein, der Elch saß am Uferrand. Der Elch saß am Uferrand und hat einen gekifft. Da kam der Biber vorbei, geschwommen, ist kurz aufgetaucht und hat den Elch da kiffen sehen. Da sagt der Biber zu dem Elch, ey, was machst du denn da? Das qualmt so und so und du kriegst so rote Augen auf einmal. Was machst du denn da? Da sagt der Elch, Dicke, ich kiffe. Das nennt man Kiffen. Dann sagt der Biber, ey, darf ich auch mal vielleicht mal ziehen an dem Ding, was du da, wo du da die ganze Zeit dran ziehst? Der Elch sagt, natürlich, Iri, Dicker, komm mal aus dem Wasser, zieh mal. Komm mal aus dem Wasser, zieh mal, habe ich gesagt. Ja? Der Biber steigt aus dem Wasser, nimmt den Joint, zieht an dem Joint. Er sagt, ist schon ganz gut, aber irgendwie merke ich noch nicht so richtig was. Dann sagt der Elch, ich gebe dir einen Tipp. Zieh so doll, wie du kannst, lass es in der Lunge, tauch ins Wasser, schwimm bis zum anderen Ufer, tauch wieder auf und atme aus, dann bist du so fett, wie du nur sein kannst. Der Biber, okay. Nein, der hat nicht ausgepustet. Zieht am Joint, taucht runter, schwimmt drüber, taucht auf der anderen Seite auf, pustet aus, legt sich erstmal hin und ist fett. Kommt ein Nilpferd vorbei, sagt, ey, Biber, warum liegst du da einfach rum? Hast du so rote Augen und so? Was ist los mit dir? Ich möchte das auch. Sagt der Biber, ey, da drüben am anderen Ufer, da sitzt ein Elch. Der kifft gerade ein. Was auch immer das sein soll, der kifft. Ich habe davon genommen. Wenn du auch so sein möchtest wie ich, dann tauch rüber, tauch am anderen Ende auf und frag den Elch, ob du mal kiffen darfst. Sagt das Nilpferd, natürlich, kein Problem. Taucht unter, schwimmt rüber zur nächsten Seite, taucht auf und der Elch sagt, ausatmen, Biber! Das war gar nicht lustig. Der war einfach ein bisschen zu lang.